Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video von der Klingenden Brücke für zu Hause. Für die Zeit, in der wir uns leider nicht in echt sehen können und nicht gemeinsam singen, müssen wir das eben zu Hause tun, jeder für sich. Aber ich versuche euch dabei ein wenig zu helfen. Heute will ich mit euch das Lied Über meiner Heimat Frühling lernen und singen, auch als Tusks Lied bekannt. Im Original ist das ein russisches Lied mit dem Namen Bielolitsa Kruglalitsa. Und wir wollen heute aber die deutsche Version singen, also Tusks Lied. Tusk war eigentlich Eberhard Köbel, eine schillernde Figur in der bündischen Bewegung. Der hat zu dieser russischen Melodie leicht abgewandelt einen deutschen Text geschrieben. Und der ist unter bündischen und Pfalzner Gruppen so verbreitet, dass dieses Lied heute recht bekannt ist. Wir werden den dreistimmigen Satz singen. Und als erstes möchte ich gerne mit euch die Melodie singen, einfach nur auf La. Die geht so. La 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 la. Das war schon die Melodie. Jetzt einmal gleich mit dem Text der ersten Strophe. Ihr seht ihn auch unten eingeblendet. Über meine Heimat Frühling seh ich Schwäne nordwärts fliegen. Ach, mein Herz möcht sich aufgrauen, Eismeerwogen wiegen. Als nächstes möchten wir die zweite Stimme lernen. Ich singe die einmal auf La vor. Achtung, ich sage es schon einmal vorher. Bei der zweiten und auch später bei der dritten Stimme werden in der Mitte ein paar Worte weggelassen. Da werden dann nur weniger Worte gesungen. La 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 la. Noch einmal gleich mit Text. Über meine Heimat Frühling seh ich Schwäne fliegen. Ach, mein Herz möcht sich auf grauen Eismeerwogen wiegen. Sehr schön. Jetzt kommt gleich die dritte Stimme, das ist die Bassstimme. Auch hier werden ein paar Wörter weggelassen, ihr werdet es gleich merken. Ich summe sie einmal vor. La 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 la. Und jetzt noch einmal diese dritte Stimme mit Text. Über meine Heimat Frühling seh ich Schwäne fliegen. Ach, mein Herz möcht sich auf grauen Eismeerwogen wiegen. Wunderbar. Ich danke euch schon jetzt ganz herzlich fürs Mitmachen und Mitsingen. Ich hoffe, ihr hattet wieder ein wenig Spaß dabei. Wenn ihr die einzelnen Stimmen nochmal üben wollt, bis ihr sie gut könnt, dann spult einfach zurück und singt immer wieder mit. Eine gute Übung ist auch, die Stimme, die man für sich selbst ausgesucht hat, vielleicht zu anderen Stimmen dazu zu singen, bevor man das ganze Lied singen möchte. Jetzt wünsche ich euch viel Spaß beim Mitsingen und beim Mitmachen und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal. Macht's gut! See you.
Grüß das Eismeer, grüß das Nord.